Hallo! In diesem Video hier geht's jetzt um Teil 2 meines Fan-Make-up-Tutorials für Ringen. Ja, und hier zeige ich dir jetzt ganz individuell und allein nur den Hairstyle, wie ich die Frisur gemacht habe und was du dafür brauchst. Also, Stielkamm, Zopfgummi, Bürste, Lockenstab, Crepe, Papier in Blau und Rot, Bobbypins und Haarspray. Wenn du das alles hast, dann kannst du auch schon loslegen. So, ich teile mir jetzt hier einen Bereich an meinem Kopf ab. Ungefähr in der Mitte meines Kopfes und gehe bis zur Ohrspitze. Nehme den kompletten vorderen Bereich und klemme mir den auch weg, so dass er mich gar nicht stört. Das hintere Haar kämme ich mir ganz hoch und mache damit einen hohen Zopf. Jetzt den Zopf tupieren. Jetzt nehme ich mir einzelne Passés und stecke die an meinem Kopf in Schlaufen fest. Die Strähnen lasse ich draußen und die lege ich jetzt auch mit nach hinten rein. Dann einfach so ein Stück abziehen, ungefähr knapp einen Meter habe ich jetzt genommen. Gut, ihr stellt euch jetzt einfach mal vor, das ist ein Meter, okay. Ja, und ich habe dann schon mal vorgearbeitet. Die Größe hat es dann, wenn man es knapp so einen Meter macht. Und dann kommen die ins Haar. Ich finde ganz cool, wenn der vorne auch noch so ein bisschen hochkommt und dann als Welle gelegt wird und dann auch so steht. Und die jetzt Wellen locken. Ich liebe Locken. Ich hätte so gern welche von Natur aus. Aber es ist ja immer so, die keine Locken haben, wollen Locken, die Locken haben, wollen keine Locken. Wir wollen immer das, was wir nicht haben. Grundsätzlich. Und fertig ist die Fanfrisur fürs Ringen. Wenn es dir gefallen hat, dann würde ich mich freuen, wenn du mir einen Daumen da lässt. Und vielleicht schreibst du mir auch noch irgendwas in den Kommentaren. Zum Beispiel, keine Ahnung, vielleicht hast du noch eine Frage oder so. Vielleicht ist dir irgendwas unklar. Dann bin ich auf jeden Fall für dich da und antworte dir dann. Und jetzt ist es dann aber dazu noch wichtig, sich auch Teil 3 anzugucken, weil du da nochmal Make-up und Frisur kombiniert siehst. Plus, das füge ich nämlich da dann noch hinzu, Accessoires. Und farblich am Outfit ändere ich auch auf jeden Fall noch was. Gut, an dieser Stelle muss ich mich jetzt leider verabschieden. Hat richtig Spaß gemacht und ja. Tschuhu! Macht's gut! I got a bill, I gotta pay. So I'm gonna work, work, work every day.